Teil 1. Sie hören nun 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie zuerst das Beispiel. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में रब्ता कर सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचे। Hören Sie jetzt den Text. Beispiel. Sie hören folgende automatische Ansage vom Band. Volkshochschule Bergedorf. Sie hören eine Übersicht der in der nächsten Woche beginnenden Kurse. Zeichnen lernen Schritt für Schritt. 10 Sitzungen. Donnerstags 19 bis 21:15 Uhr. Kursgebühr 98 €. Spanisch für Anfänger. 80 Unterrichtsstunden. Mittwochs 19:45 Uhr bis 21:15 Uhr. Kursgebühr 255 €. Einführung in die Fotografie. 7 Sitzungen. Donnerstags 18 bis 21 Uhr. Kursgebühr 132 €. Gitarre 1. 13 Sitzungen. Montags 18:35 Uhr bis 19:35 Uhr. Kursgebühr 80 €. Wenn Sie sich anmelden möchten, drücken Sie bitte jetzt die 9. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Beispiel. Sie hören folgende automatische Ansage vom Band. Volkshochschule Bergedorf. Sie hören eine Übersicht der in der nächsten Woche beginnenden Kurse. Zeichnen lernen Schritt für Schritt. 10 Sitzungen. Donnerstags 19 bis 21:15 Uhr. Kursgebühr 98 €. Spanisch für Anfänger. 80 Unterrichtsstunden. Mittwochs 19:45 Uhr bis 21:15 Uhr. Kursgebühr 255 €. Einführung in die Fotografie. 7 Sitzungen. Donnerstags 18 bis 21 Uhr. Kursgebühr 132 €. Gitarre 1. 13 Sitzungen. Montags 18:35 Uhr bis 19:35 Uhr. Kursgebühr 80 €. Wenn Sie sich anmelden möchten, drücken Sie bitte jetzt die 9. Lesen Sie jetzt die Aufgaben zu Text 1. व्यूवर्स, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो जो हॉयरन से रिलेटेड है आप तक पहुंचती रहे। Hören Sie jetzt den Text. Text 1. In einem Einkaufszentrum hören Sie folgende Durchsage. Liebe Kundinnen und Kunden, wir möchten Ihnen das Einkaufen so angenehm und bequem machen wie nur möglich. Für die lieben Kleinen haben wir deshalb einen großen Kinderspielplatz eingerichtet, wo Ihre Kinder unter der Aufsicht von geschultem Personal von Monopoly bis Fußball alles spielen können. Im Restaurant direkt daneben kann die ganze Familie Platz nehmen und zu echt niedrigen Preisen einen Burger, eine Pizza oder ein Schnitzel genießen. Die Getränke dazu gibt's gratis. Shoppen Sie also unbesorgt weiter. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Text 1. In einem Einkaufszentrum hören Sie folgende Durchsage. Liebe Kundinnen und Kunden, wir möchten Ihnen das Einkaufen so angenehm und bequem machen wie nur möglich. Für die lieben Kleinen haben wir deshalb einen großen Kinderspielplatz eingerichtet, wo Ihre Kinder unter der Aufsicht von geschultem Personal von Monopoly bis Fußball alles spielen können. Im Restaurant direkt daneben kann die ganze Familie Platz nehmen und zu echt niedrigen Preisen einen Burger, eine Pizza oder ein Schnitzel genießen. Die Getränke dazu gibt's gratis. Shoppen Sie also unbesorgt weiter. Lesen Sie jetzt die Aufgaben zu Text 2. Hören Sie jetzt den Text. Text 2.
Sie hören eine Nachricht vom Anrufbeantworter Ihres Handys. Hi, hier ist die Stefanie. Ich habe endlich ein Zimmer im Studentenheim am Steghof bekommen und freue mich riesig, denn ich werde jetzt nicht nur viel näher zur Uni wohnen, sondern spare mir auch ca. 180 Franken im Monat. Ende des Monats ziehe ich um und deswegen rufe ich an. Kannst du mir dabei helfen? Du könntest mit deinem Wagen die vielen schweren Bücherkisten transportieren. Parkieren ist kein Problem. Der Umzug findet an einem Sonntag statt, da wird nicht kontrolliert. Gerd und Doris wollen auch helfen. Ruf bitte bald zurück. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Text 2. Sie hören eine Nachricht vom Anrufbeantworter Ihres Handys. Hi, hier ist die Stefanie. Ich habe endlich ein Zimmer im Studentenheim am Steghof bekommen und freue mich riesig, denn ich werde jetzt nicht nur viel näher zur Uni wohnen, sondern spare mir auch ca. 180 Franken im Monat. Ende des Monats ziehe ich um und deswegen rufe ich an. Kannst du mir dabei helfen? Du könntest mit deinem Wagen die vielen schweren Bücherkisten transportieren. Parkieren ist kein Problem. Der Umzug findet an einem Sonntag statt, da wird nicht kontrolliert. Gerd und Doris wollen auch helfen. Ruf bitte bald zurück. Lesen Sie jetzt die Aufgaben zu Text 3. Hören Sie jetzt den Text. Text 3. Sie hören folgende Information. Wir haben nun, liebe Berlin-Besucher, eine halbe Stunde Fahrt bis Potsdam vor uns. Wir werden an mehreren Seen und Kanälen vorbeifahren, die typisch sind für die Umgebung der deutschen Hauptstadt. Sehr viel Wasser, sehr viel Grün. In Potsdam steht ein Besuch im Schloss Sanssouci an, dem Lieblingsschloss des preußischen Königs Friedrichs II. Nach der Besichtigung der Innenräume werden wir einen langen Spaziergang durch die zum Schloss gehörenden Gärten machen. Anschließend fahren wir nach Berlin zurück. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Text 3. Sie hören folgende Information. Wir haben nun, liebe Berlin-Besucher, eine halbe Stunde Fahrt bis Potsdam vor uns. Wir werden an mehreren Seen und Kanälen vorbeifahren, die typisch sind für die Umgebung der deutschen Hauptstadt. Sehr viel Wasser, sehr viel Grün. In Potsdam steht ein Besuch im Schloss Sanssouci an, dem Lieblingsschloss des preußischen Königs Friedrichs II. Nach der Besichtigung der Innenräume werden wir einen langen Spaziergang durch die zum Schloss gehörenden Gärten machen. Anschließend fahren wir nach Berlin zurück. Lesen Sie jetzt die Aufgaben zu Text 4. Hören Sie jetzt den Text. Text 4. In einem Radiomagazin hören Sie Folgendes. Der Winter ist noch lang und hier ein tolles Angebot für die Wintersportler unter Ihnen. Das Skigebiet Kaprun bei Salzburg bietet in ausgewählten Hotels und Pensionen und bei Schneehöhen um die 50 cm super günstige einwöchige Aufenthalte für Familien, wobei Kinder bis 10 gratis bei den Eltern schlafen können. Für 7 Übernachtungen mit Vollpension plus Skipass für alle Familienmitglieder zahlen Sie, wenn Sie mit dem eigenen Auto anreisen, 399 bis 499 €. Das Angebot gilt auf allen Skipisten Kapruns bis Ende des Monats. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Text 4. In einem Radiomagazin hören Sie Folgendes. Der Winter ist noch lang und hier ein tolles Angebot für die Wintersportler unter Ihnen. Das Skigebiet Kaprun bei Salzburg bietet in ausgewählten Hotels und Pensionen und bei Schneehöhen um die 50 cm super günstige einwöchige Aufenthalte für Familien, wobei Kinder bis 10 gratis bei den Eltern schlafen können.
Für 7 Übernachtungen mit Vollpension plus Skipass für alle Familienmitglieder zahlen Sie, wenn Sie mit dem eigenen Auto anreisen, 399 bis 499 €. Das Angebot gilt auf allen Skipisten Kapruns bis Ende des Monats. 5. व्यूअर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे कमेंट्स में राब्ता करें। Hören Sie jetzt den Text. Text 5. Sie hören eine Nachricht vom automatischen Anrufbeantworter. Patrick, hallo. Katrin am Apparat. Folgendes. Ich habe mich entschlossen, mich selbstständig zu machen und ein eigenes Café zu eröffnen. Weißt du wo? Direkt gegenüber der Uni. Das ist doch ein günstiger Ort, oder? Habe den Laden sehr billig bekommen, deswegen wollte ich nicht warten. Im Moment laufen Reparaturen. Wir beginnen Freitag in einer Woche. Aber ich habe noch keinen passenden Namen gefunden. Hast du einen Vorschlag? Du hast doch immer so originelle Ideen. Wie wäre es mit Studiosus oder Kaffeeassistent? Überleg und ruf an. Aber bald. Hören Sie jetzt den Text noch einmal. Text 5. Sie hören eine Nachricht vom automatischen Anrufbeantworter. Patrick, hallo. Katrin am Apparat. Folgendes. Ich habe mich entschlossen, mich selbstständig zu machen und ein eigenes Café zu eröffnen. Weißt du wo? Direkt gegenüber der Uni. Das ist doch ein günstiger Ort, oder? Habe den Laden sehr billig bekommen, deswegen wollte ich nicht warten. Im Moment laufen Reparaturen. Wir beginnen Freitag in einer Woche. Aber ich habe noch keinen passenden Namen gefunden. Hast du einen Vorschlag? Du hast doch immer so originelle Ideen. Wie wäre es mit Studiosus oder Kaffeeassistent? Überleg und ruf an. Aber bald. Teil 2. Sie hören nun einen Text. Sie hören den Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Sie jetzt den Text. Sie besuchen das Museum Ludwig in Köln und hören über Audioguide die folgende Information. Meine sehr verehrten Damen und Herren, herzlich willkommen im Museum Ludwig, dem Haus der internationalen Kunst des 20. Jahrhunderts und der Kunst der Gegenwart. Lassen Sie mich Ihnen zuerst ein paar Informationen über die Geschichte unseres Museums geben. Sie beginnt direkt nach dem Zweiten Weltkrieg. Da schenkte im Mai 1946 der Kölner Jurist Dr. Josef Haubrich der Stadt Köln seine Sammlung von Werken des Expressionismus und anderer Vertreter der klassischen Moderne. Im Oktober 1946 wurde in der alten Kölner Universität erstmals eine Auswahl von 100 Bildern gezeigt.
Unter den Besuchern dieser Ausstellung befand sich auch ein 21-jähriger Student der Kunstgeschichte, Peter Ludwig. Er war von der Kunst sowie von der Persönlichkeit des Sammlers Haubrich stark beeindruckt. Als Mensch, dem das Erleben moderner Kunst in seiner Jugend durch die Nationalsozialisten verboten worden war, fasste er nach dieser Begegnung den Entschluss, selber Kunst zu sammeln, um sie der Öffentlichkeit zugänglich zu machen. Ein Leben lang verfolgten Peter Ludwig und seine Frau Irene dieses Ziel. Im Februar 1976 schenkte das Ehepaar Ludwig der Stadt Köln 350 Werke moderner Kunst, von der russischen Avantgarde bis zur amerikanischen Pop-Art, und damit war das Museum Ludwig gegründet. Allerdings im selben Gebäude mit dem Wallraf-Richartz-Museum mit Werken aus den Epochen vom Mittelalter bis 1900. Dem Beispiel von Peter und Irene Ludwig folgten weitere Sammler und tun es heute noch. 1994 übergaben dann die Ludwigs der Stadt Köln 90 Werke aus ihrem Picasso-Besitz, was zum Bau des heutigen Museums führte, direkt neben dem Kölner Dom. So entstand im Herzen der Stadt ein imposanter Gebäudekomplex, der ebenso viel Raum hat wie der benachbarte Kölner Dom und dabei durch leichte Linien und viel Licht auffällt. Teile des Komplexes, die kein Tageslicht benötigen, haben die Architekten unter die Erde gelegt. Neben den Technikräumen und den Parkplätzen gehört dazu auch ein großer Konzertsaal. Bei der Eröffnung des Museum Ludwig am 31. Oktober 2001 schenkte schließlich Irene Ludwig, ihr Mann war mittlerweile verstorben, der Stadt knapp 800 weitere Arbeiten Picassos. Damit verfügt das Museum Ludwig nach Barcelona und Paris über die drittgrößte Picasso-Sammlung weltweit. Der Gang durchs Museum führt durch größere und kleinere Räume und immer wieder wandert der Blick durch Öffnungen nach draußen, zum Rhein, auf den Dom, auf die Brücken. Die abwechslungsreiche Einteilung der Räume lässt den Besuchern alle Freiheiten. Sie können selbst entscheiden, ob sie alles sehen oder sich nur in einem bestimmten Bereich in die ausgestellten Werke vertiefen wollen. Insgesamt umfassen die Ausstellungsbereiche fast 9000 Quadratmeter. Genießen Sie nun Ihren Spaziergang durchs Museum. Teil 3. Sie hören nun ein Gespräch. Sie hören das Gespräch einmal. Dazu lösen Sie 7 Aufgaben. Wählen Sie. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 16 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Sie jetzt den Text. Ein Vater spricht mit einer befreundeten Lehrerin über Schulprobleme seines Sohnes. Tag, Ines, schön dich Ihnen sehen. Hi Udo. Alles in Ordnung? Wohin denn so eilig? Ich muss zur Schule von Andreas. Es gibt heute Zeugnisse fürs erste Halbjahr. Kann leider nicht sagen, dass ich mich drauf freue. Wieso denn das? Ich hatte immer den Eindruck, dass Andreas ein guter Schüler ist. Haben denn seine Leistungen nachgelassen? Und wie? Es gibt Momente, da kann ich meinen Sohn nicht wiedererkennen. Den guten, braven Jungen, den gibt's nicht mehr. Seit er die Schule gewechselt hat, geht es mit ihm bergab. Das ist aber komisch. Und warum hat er die Schule gewechselt? Naja, wie du weißt, erziehe ich Andreas allein, seit uns seine Mutter verlassen hat. Da dachte ich, ich muss mehr Zeit haben für den Jungen.
Deswegen habe ich eine Wohnung in der Nähe meiner Arbeit gemietet und Andreas in eine Schule eingeschrieben, die 2 Straßen weiter liegt. Das war doch keine falsche Entscheidung, oder? Eigentlich nicht. Aber ich als Lehrerin kann nur sagen, dass ein Schulwechsel oft solche Probleme mit sich bringt. Die Kinder tun sich in der neuen Umgebung schwer, sind von ihren alten Freunden abgeschnitten. Ich habe den Eindruck, Andreas' einziger Freund ist im Moment sein PC. Siehst du, es ist kein gutes Zeichen, wenn sich ein Kind isoliert. Du magst denken, Computer ist okay, da kann nichts passieren, aber... Was aber? Wäre es denn besser, wenn Andreas herumlaufen würde, während ich noch im Büro bin? Allein der Gedanke daran würde mich verrückt machen. Sag mal, Udo, hast du mit Andreas' Klassenlehrer schon gesprochen? Nein, ich sehe ihn heute das erste Mal. Offen gesagt, ich frage mich, warum der Kollege dich nicht früher zu sich bestellt hat. Wenn man mit einem Schüler nicht klarkommt, muss man als erstes die Eltern kontaktieren. Ja, weißt du, er hat mich schon 2-mal in seine Sprechstunde eingeladen, aber... Aber du hattest einfach keine Zeit. Das kennen wir. Aber so kann man das Problem nicht lösen, Udo. Lehrer sind nicht nur dazu da, Zeugnisse auszuteilen. Gerade in unserer Zeit, wo sehr viele Väter und Mütter bis über den Kopf in der Arbeit stecken. Vielleicht hast du recht. Es war dumm von mir, dass ich bisher so passiv war. Ich werde heute Herrn Singerfelder alles erzählen und ihn um Hilfe bitten. Singerfelder, sagst du? Wenn es der Matthias Singerfelder ist, mit diesem Namen gibt es ja nicht viele, dann kenne ich ihn. Ist er ungefähr in meinem Alter? Würde ich schon sagen. Dann waren wir zusammen auf der Pädagogischen Hochschule. In welche Schule geht denn Andreas? Otto von Siemens Gesamtschule in Bonn-am-Mees. Also, wie gesagt, rede heute mit ihm und morgen rufe ich ihn an und bitte ihn, dass er sich ganz besonders um Andreas kümmert. Es wird schon alles klappen, Udo. Mach dir keine Sorgen. Hab nur etwas Geduld. Und suche auch du das Gespräch mit deinem Sohn. Werde ich tun. Mann, ich bin so froh, dass ich mit dir gesprochen habe, Ines. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Wiedersehen, Udo. Teil 4. Sie hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion 2-mal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aufgaben zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 23 bis 30. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Sie jetzt den Text. Der Moderator der Radiosendung Spiegel der Zeit spricht mit Erwin Jäger und Margret Graf über verschiedene Themen aus dem Alltag älterer Menschen. Grüezi, liebe Hörerinnen und Hörer. Herzlich willkommen im Spiegel der Zeit. Im Mittelpunkt unserer heutigen Sendung stehen die Senioren, das heißt die älteren Mitbürgerinnen und Mitbürger, die einen Stand der deutschen Bevölkerung ausmachen. Wir wollen uns mit ihrem Alltag beschäftigen und dabei verschiedene Themen ansprechen, die sie direkt berühren. Bei mir im Studio sind der Psychologe und Geriater, das heißt Fachmann für Altersmedizin, Dr. Erwin Jäger, und die Sozialarbeiterin Frau Margret Graf. Guten Abend. Guten Abend. Der Alltag einer Person ist eng mit der Wohnung verbunden, in der diese Person lebt.
Wie ist es nun, Frau Graf? Wie gut ist die Wohnqualität unserer Senioren? Sie ist nicht schlecht und ich habe den Eindruck, sie wird immer besser. Wie meinen Sie das? Sehen Sie, es entstehen laufend seniorengerechte Häuser und Wohnungen, die ältere Bewohner problemlos erreichen und in denen sie sich problemlos bewegen können. Wenn man die Anzeigen in den Tageszeitungen liest, registriert man immer mehr solche Wohnprojekte. Das bedeutet, die Bauherren, egal ob Gemeinde, Stadt oder Privatfirma, reagieren schon auf die veränderte Altersstruktur der Gesellschaft. Dazu möchte ich Folgendes ergänzen. Ältere Menschen wohnen in solchen Häusern gern zusammen. Zwar nicht wie in einer Studentenwohngemeinschaft, sondern jeder für sich, aber sie kommen während des Tages oft zusammen. Gemeinsames Kochen, Filmabende, meinetwegen auch gemeinsames Fernsehen, Gesellschaftsspiele und natürlich auch Spaziergänge lassen nur wenig Raum für Einsamkeit. Das ist die schöne Seite des Lebens. Aber ältere Menschen werden auch krank, häufiger als jüngere, brauchen oft Pflege. Da kann ich aus eigener Erfahrung sagen, dass gegenseitige Hilfe in solchen Wohngemeinschaften selbstverständlich ist. Wenn jemand krank wird, kaufen die anderen für ihn ein oder schauen regelmäßig nach ihm. Wenn jemand die Tür schließt, ist sie zu, aber wenn sie lange zu ist, klopfen die anderen an und fragen, was los ist und ob sie helfen können. Die Gesundheit steht ja bei Senioren an erster Stelle. Und da ist es wichtig, dass man etwas dafür tut. Eine Reihe von Studien zeigt, dass regelmäßig zu Fuß unterwegs zu sein Ältere vor Herzerkrankungen schützen kann. Körperliche Aktivität führt in der Regel zu besseren Blutwerten. Diesbezüglich stellt die Sozialabteilung der Stadt Aalen, wo ich tätig bin, alle paar Monate das Programm Senioren aktiv zusammen, das mehrere abwechslungsreiche Angebote enthält. Da ist für jeden Geschmack etwas dabei. Museumsbesuche, Nachmittagsspaziergänge, Tagesausflüge und auch Mehrtagesfahrten. Ein wichtiger Punkt dürfte hierbei der Preis sein. All diese Veranstaltungen müssen in einem finanziellen Rahmen gehalten sein, der auch sozial schwächeren Menschen eine Teilnahme ermöglicht. Denn ein Großteil unserer Senioren kann leider nicht als wohlhabend bezeichnet werden. Zum Glück gibt es viele Privatpersonen und Firmen, die dabei helfen. Eine weitere besonders nützliche Hilfe für Senioren, die halt nicht voll im Leben stehen, ist übrigens unser Informationsblatt. Da steht alles drin, was ältere Menschen wissen sollten. Ärzte, Apotheken, Pflegeeinrichtungen, Freizeitangebote. Man findet diese Infos natürlich auch im Internet, aber... Aber ältere Leute sind nicht so geschickt im Umgang mit Computern oder Smartphones. Wollten Sie das sagen, Frau Graf? Ist doch so, oder? Falsch ist es nicht, aber immer mehr Senioren entdecken die digitale Welt für sich und wollen mitsurfen. Glauben Sie mir, der Markt für Handys und Tablets für ältere Menschen wird aufgrund der demografischen Entwicklung immer größer werden. Ich bin sicher, in ein paar Jahren gibt es Modelle, die einfach zu bedienen sind, größere Tasten, größere Schrift und deutlich hörbare Klingeltöne haben. Und natürlich auch eine Notruftaste. Ich habe aber den Eindruck, dass ein großer Teil der älteren Bürger vom Computer und Internet isoliert ist. Dabei wird der Umgang mit dem Internet immer wichtiger. An viele Informationen kommt man nur noch über das Internet. Wenn die heutige junge Generation alt wird, wird dies kein Problem sein, aber heute... Aber heute kann die junge Generation der Älteren helfen. Wir organisieren häufig Besuche von Mitgliedern, zum Beispiel eines Seniorenzentrums an einer Schule, und dann besuchen die Schüler das Seniorenzentrum. Interessant. Und da beobachte ich Folgendes. Früher haben die Schüler den Älteren etwas vorgelesen und die Senioren haben den Schülern Geschichten aus ihrer Schulzeit erzählt. Heute setzen sich die Älteren an den Computer und lassen sich von den Jüngeren erklären, wie das alles funktioniert. Eine tolle Erfahrung. Sind vielleicht fehlende Computerkenntnisse ein Grund, warum Menschen über 50 nur schwer eine Stelle finden, wenn sie arbeitslos werden? Ich glaube, das ist ganz selten der Fall. Meiner Ansicht nach haben wir es hier mit einem klaren Vorurteil zu tun. Ältere Arbeitnehmer werden schlicht und einfach nur wegen ihres Alters nicht eingestellt. Eine interessante Tatsache ist übrigens, wie die Statistiken zeigen, dass kleinere Unternehmen mit weniger als 10 Mitarbeitern keine Altersdiskriminierung machen
und viel häufiger Leute über 50 einstellen. Es war eine sehr bunte Diskussion. Wir haben, das ist zumindest mein Eindruck, über alles Mögliche gesprochen. Frau Graf, Dr. Jäger, vielen Dank dafür, dass Sie hier waren. Liebe Hörer, Hören Sie den Text noch einmal. Grüezi, liebe Hörerinnen und Hörer. Herzlich willkommen im Spiegel der Zeit. Im Mittelpunkt unserer heutigen Sendung stehen die Senioren, das heißt die älteren Mitbürgerinnen und Mitbürger, die einen ständig wachsenden Anteil der deutschen Bevölkerung ausmachen. Wir wollen uns mit ihrem Alltag beschäftigen und dabei verschiedene Themen ansprechen, die sie direkt berühren. Bei mir im Studio sind der Psychologe und Geriater, das heißt Fachmann für Altersmedizin, Dr. Erwin Jäger, und die Sozialarbeiterin Frau Margret Graf. Guten Abend. Guten Abend. Der Alltag einer Person ist eng mit der Wohnung verbunden, in der diese Person lebt. Wie ist es nun, Frau Graf? Wie gut ist die Wohnqualität unserer Senioren? Sie ist nicht schlecht und ich habe den Eindruck, sie wird immer besser. Wie meinen Sie das? Sehen Sie, es entstehen laufend seniorengerechte Häuser und Wohnungen, die ältere Bewohner problemlos erreichen und in denen sie sich problemlos bewegen können. Wenn man die Anzeigen in den Tageszeitungen liest, registriert man immer mehr solche Wohnprojekte. Das bedeutet, die Bauherren, egal ob Gemeinde, Stadt oder Privatfirma, reagieren schon auf die veränderte Altersstruktur der Gesellschaft. Dazu möchte ich Folgendes ergänzen. Ältere Menschen wohnen in solchen Häusern gern zusammen. Zwar nicht wie in einer Studentenwohngemeinschaft, sondern jeder für sich, aber sie kommen während des Tages oft zusammen. Gemeinsames Kochen, Filmabende, meinetwegen auch gemeinsames Fernsehen, Gesellschaftsspiele und natürlich auch Spaziergänge lassen nur wenig Raum für Einsamkeit. Das ist die schöne Seite des Lebens. Aber ältere Menschen werden auch krank, häufiger als jüngere, brauchen oft Pflege. Da kann ich aus eigener Erfahrung sagen, dass gegenseitige Hilfe in solchen Wohngemeinschaften selbstverständlich ist. Wenn jemand krank wird, kaufen die anderen für ihn ein oder schauen regelmäßig nach ihm. Wenn jemand die Tür schließt, ist sie zu, aber wenn sie lange zu ist, klopfen die anderen an und fragen, was los ist und ob sie helfen können. Die Gesundheit steht ja bei Senioren an erster Stelle. Und da ist es wichtig, dass man etwas dafür tut. Eine Reihe von Studien zeigt, dass regelmäßig zu Fuß unterwegs zu sein Ältere vor Herzerkrankungen schützen kann. Körperliche Aktivität führt in der Regel zu besseren Blutwerten. Diesbezüglich stellt die Sozialabteilung der Stadt Aalen, wo ich tätig bin, alle paar Monate das Programm Senioren aktiv zusammen, das mehrere abwechslungsreiche Angebote enthält. Da ist für jeden Geschmack etwas dabei. Museumsbesuche, Nachmittagsspaziergänge, Tagesausflüge und auch Mehrtagesfahrten. Ein wichtiger Punkt dürfte hierbei der Preis sein. All diese Veranstaltungen müssen in einem finanziellen Rahmen gehalten sein, der auch sozial schwächeren Menschen eine Teilnahme ermöglicht. Denn ein Großteil unserer Senioren kann leider nicht als wohlhabend bezeichnet werden. Zum Glück gibt es viele Privatpersonen und Firmen, die dabei helfen. Eine weitere besonders nützliche Hilfe für Senioren, die halt nicht voll im Leben stehen, ist übrigens unser Informationsblatt. Da steht alles drin, was ältere Menschen wissen sollten. Ärzte, Apotheken, Pflegeeinrichtungen, Freizeitangebote. Man findet diese Infos natürlich auch im Internet, aber... Aber ältere Leute sind nicht so geschickt im Umgang mit Computern oder Smartphones. Wollten Sie das sagen, Frau Graf? Ist doch so, oder? Falsch ist es nicht, aber immer mehr Senioren entdecken die digitale Welt für sich und wollen mitsurfen. Glauben Sie mir, der Markt für Handys und Tablets für ältere Menschen wird aufgrund der demografischen Entwicklung immer größer werden. Ich bin sicher, in ein paar Jahren gibt es Modelle, die einfach zu bedienen sind, größere Tasten, größere Schrift und deutlich hörbare Klingeltöne haben. Und natürlich auch eine Notruftaste. Ich habe aber den Eindruck, dass ein großer Teil der älteren Bürger von Computer und Internet isoliert ist. Dabei wird der Umgang mit dem Internet immer wichtiger. An viele Informationen kommt man nur noch über das Internet. Wenn die heutige junge Generation alt wird,
wird dies kein Problem sein, aber heute... Aber heute kann die junge Generation der Älteren helfen. Wir organisieren häufig Besuche von Mitgliedern, zum Beispiel eines Seniorenzentrums an einer Schule, und dann besuchen die Schüler das Seniorenzentrum. Interessant. Und da beobachte ich Folgendes. Früher haben die Schüler den Älteren etwas vorgelesen und die Senioren haben den Schülern Geschichten aus ihrer Schulzeit erzählt. Heute setzen sich die Älteren an den Computer und lassen sich von den Jüngeren erklären, wie das alles funktioniert. Eine tolle Erfahrung. Sind vielleicht fehlende Computerkenntnisse ein Grund, warum Menschen über 50 nur schwer eine Stelle finden, wenn sie arbeitslos werden? Ich glaube, das ist ganz selten der Fall. Meiner Ansicht nach haben wir es hier mit einem klaren Vorurteil zu tun. Ältere Arbeitnehmer werden schlicht und einfach nur wegen ihres Alters nicht eingestellt. Eine interessante Tatsache ist übrigens, wie die Statistiken zeigen, dass kleinere Unternehmen mit weniger als 10 Mitarbeitern keine Altersdiskriminierung machen und viel häufiger Leute über 50 einstellen. Es war eine sehr bunte Diskussion. Wir haben, das ist zumindest mein Eindruck, über alles Mögliche gesprochen. Frau Graf, Dr. Jäger, vielen Dank dafür, dass Sie hier waren. Liebe Hörerinnen und Hörer, für weitere Fragen und Kommentare steht Ihnen unser Online-Gästebuch zur Verfügung. www.spiegelderzeit.ch Baba